Geht's? Ich bin der Martin und heute spielen wir endlich Counter-Strike. Hello. Piu. Wuhu! Was ist das für ein Bullshit? Jo, die hat sich verdammt nochmal gewünscht, dass ich so ein Game spiele. Ich habe gesagt, ich bin scheiße, und ich habe gefunden, ah, spiel doch trotzdem. Also fuck it. Schau mal, ich bin erst Rang 1 und so. Ich habe noch nichts getroffen. Okay, dann spielen wir halt ein paar Runden. Ich will das Arms Race spielen. Das ist nämlich noch recht geil. Ich sag's euch jetzt schon, ich bin mega scheiße. Einfach, dass das geklärt ist. Nicht, dass irgendjemand nachher findet, du bist so schlecht. Terrorists oder Counter-Terrorists? Machen wir Counter-Terrorists. Also ich habe schon mal wieder mal keine Ahnung, wie das Spiel eigentlich geht. Wie sehen Terroristen aus? Wer ist da? Fuck you! Ja, das wird nicht einfach. Ich hoffe jetzt mal, das ist das, was ich meine, nämlich wo du jedes Mal eine bessere Waffe bekommst. Oh, fuck, da ist ja ein. Ah, schau jetzt, da kommt einer da von hinten. Ha! Ein bangt, Alter! Immerhin schon zwei Kills. Aber ich muss ein bisschen besser werden. Weißt du, das Problem ist, ich treffe ja nicht. Ah! Da oben ist einer, aber den sehe ich eh jetzt nur durch die Wand durch, weil er irgendwie sau gut ist. Ha! Headshot, Motherfucker! Bringt's, wenn ich camp hier in dem Spiel? Nein! Ha! Den habe ich auch getroffen. Nein! Die sind alle besser wie ich! Die machen so schöne Kills. Und ich habe gar nichts. Stirb! Oh fuck, jetzt habe ich Sniper, aber ich bin in einem Haus. Schieß drauf! Yes! Oh, fette Schrotflinte. Der stand, ich glaube, einfach hier an. Ha! Hey, langsam läuft's. Ich habe sogar so einen Killing Spree rausgeholt. So ist eben richtig. Hey, was läuft mit mir gerade? You are Team Leader. Wie geht das überhaupt? Oh, fett, jetzt habe ich so eine richtig geile Maschinengewehr. Wie willst du mit dem treffen? Das hat ja Streuschusswirkung bis zum Gehen nicht mehr. Yes, ein mit der Pistole gemordet. Bring ihn um! Yes. Ah, verdammt! Ich muss schneller werden. Ich muss ein bisschen mehr Reaktion haben. Nein, den hätte ich müssen haben. Yes, komm Martin, konzentrier dich. Ah, jetzt sehen sie mich, jetzt sehen sie mich. Solange dass ich der Teamleader bin, habe ich echt gute Chancen. Nein! Fuck! Aber ich bin irgendwie Platz 2 oder 3 oder so. Dritte, immerhin Dritte, oder? So schlecht bin ich dann doch wieder nicht. Und ich habe die Map noch nie gespielt. Was bekomme ich da? So, jetzt sind wir mal Terroristen. Jetzt muss ich mich daran gewöhnen, dass ich auf Counter-Terrorists schieße. Stirb! Zweimal ein Headshot. Weißt du, wie viele Leute sind da schon vor mir? Das ist gar nicht gut. Zack, ein Grind. Hey, wieder ein bisschen aufgeholt. Nice. Ich glaube, mir liegen die extremen Nahkampfwaffen einfach doch besser. Reinrennen und abschießen. Das ist meine Devise. Zack. Decke. Schöner Headshot! Oh, das war Glück gewesen. Ah, schon wieder Dritte. Ich glaube, ich hätte nicht einmal schlechtes Potenzial. Also jetzt machen wir noch eine Runde und diesmal schaffe ich es auf Platz 1. Volle Konzentration. Mir fällt gerade auf, da hat es einen Haufen Bots. Oh Gott, ich kenne doch das Level nicht. Stehe eh die ganze Zeit, weil ich nicht weiss, wer wo kann sein. Ah, da oben ist einer. Schau jetzt. Gehen wir da runter messerle. Er war da innen irgendwo, oder? Komm, zeig dich! Na, Martin, konzentrier dich doch! Fuck, ich triff doch nichts von da! Yes! Weißt du, ich schaff's nicht einmal gegen Bots irgendwas zu rissen. Oh, nice! Komm jetzt, Martin, das schaffst du. Gut, jetzt habe ich so eine verdammte Schrotflinte. Jetzt muss ich wieder in den Nachkampf. Da musst du immer überlegen, was du machst. Yes! Das war geil gewesen. Leider ist der besser. Komm Martin, komm Martin, komm Martin. Konzentrier dich. Ah! Okay, jetzt habe ich die Pistole wieder. Mit denen ist es mega schwer zum Spielen. Die anderen haben auch viele Pistolen. Headshot! Ah! Ich bin Teamleader, aber einer hat schon wieder 15 von 16. Ich glaube, ich schaff's nicht. Martin, du hättest so gut können schaffen. Du hättest es können schaffen, aber nein. Es ist ein Gold Knife Level. Verdammt, das ist nicht gut. Ich bin Platz 2. Und ich verliere, weil ich gemessert wird. Zweiter im Team noch geworden. Fuck. Schau, ich bin Mittelmaß, scheinbar in einem scheiß Game. Aber gewisse Skills habe ich. Wenn auch nur minim, aber gewisse habe ich. Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann. Tschüss. Zack. Blanka, gerade mal ein paar Zehn weniger. Ich weiss teilweise nicht, wie die ihre Special Attacks gehen. Weiss nie. Tschüss! 3, 2. Chun Li. Dalsim. Wie geht dir? Wie geht dir? Die habe ich richtig gern. Da ist ein paar in die Fresse rein. Ein paar in die Fresse rein. Chun Li wins. Haushoch verloren. Gell, die hat flotte Stampf.